Herzlich willkommen. Da schnurrt mir schon einer rein. Es ist immer das Gleiche. Aber das bedeutet, wir machen gar nicht lang und zocken einfach gerade dort weiter, wo wir als Letztes aufgehört haben. Wobei, das heisst, eigentlich sind da meine Profis schon am Zocken, oder? Jude Na, klar doch. Und Skarasnik. Ja, ich bin gerade erst eingeloggt. Gut, und der Kukinator ist jetzt auch noch dabei. Ja, das bin ich, ja. Ja. Richtig, sehr schön. Und wir tun, während ich mich noch da am Initialisieren bin in der Welt, mal schauen, wo wir überhaupt landen. Und was ist heute überhaupt der Plan? Eigentlich wäre der Plan, noch schnell den hier zu bringen. Der da. Richtig, weil wir fangen jetzt an. Kann es sein, dass man uns wieder nicht hört? Wahrscheinlich schon, ja. Ich bin auch da. Wonderful. Der Judy ist da, der Duber ist da. Und irgendwo krabbelt der Pinky noch rum. Sehr schön. Also, Jungs, was ist eigentlich heute der Plan? Hast du uns entstummt als Allererstes? Ich glaube, ja. Das ist doch krass. Wir fragen dann den Chat, wenn er sich dann aktiv meldet, ob sie euch hören oder nicht. Aber momentan ist, glaube ich, gut. Was hast du für einen krassen Bogen? Wer, ich? Ja. Wieso? Wie? So? Stimmt. Ich Was habe hast den du für gleichen einen Bogen wie der Judy, glaube ich. Aua. Nicht? Ah. Also, ich bin, glaube ich, ein bisschen hinten drin in der Technologie, kann das sein? Ja, also ich habe den Bogen 1. Was ist für ein Bogen? Holzbogen? Also, sieht meine auch so aus? Ich sehe das Nein, auch. du hast einen Nein. primitiven Bogen. Aber du hast irgendeinen Mod drin, der sieht ja ultra gespaced aus, was Ja, du hast. ich habe einen Mod drin, richtig. Ich habe einen Mod drin. Yeah! Zwei haben schon etwas im Kopf, sehr gut. Wo willst du das Karasnik heute haben? Am Arm? Im Arsch. Ah, im Arsch? Okay, bitte, heb die Arsch mal hin. Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Da bin ich. Ich glaube, der Plan ist heute einfach mal, einander abzuschiessen. Es geht gar nicht darum. Was müssen wir eigentlich noch machen? Einfach schnell, was müssen wir eigentlich noch machen? Liebe Profis, wo sind ihr? Ah, du hast doch da schon einen im Fuß. So, also, schaut, mir ist gleich, was ihr möchtet. Es ist morgen um 6 Uhr, ich gehe rauf. Das wollte ich schon wollen. Also, nein, es ist wirklich. Oh nein, ja, Ein Plan wäre noch easy, oder? Ja, Plan Oder wär spielen wir immer- planlos, so wie immer? Oh, warte, ich habe noch so viel Sand und Zeugs dabei. Wieso habe ich das Zeugs dabei? Das wollte ich gar nicht dabei haben. Ich will es nicht wissen. Geh mal weg. Essen. Sehen. Oh, Schau mal, Sand. der Kastrup da. Haben wir noch etwas zu futtern eigentlich? Ja, wir haben schon zu Futter, aber rosig ist das im Fall noch gar nicht. Das ist schon noch sei. Also, wir müssen sicher noch etwas zu futtern holen. Ja, Gläser kommen wo schon wieder rein? Ach Mensch, wie sehe ich mir Das da ist ein wieder... huere Jammertrupp da. Beim Trinken tue ich sie einfach hier, ist mir gleich. Ich habe Eisen, Ware, Eisen, Eisen. Ah, doch. Können wir eine Autosortierung etablieren, Skara? Gell, das wäre im Fall echt irgendwie, ja, ich sage es dir. Ah, ich bin Ja, mir am Skillen. ich verstehe es absolut. Ich brauche nur noch... Du willst einen Jeep bauen, oder? Ja, ich wollte einen Chip bauen und brauche dafür noch Intellekt Level 8. Und leider, liebe Leute, bin ich erst bei 5. Also ich muss noch ein bisschen gescheiter werden, ich muss noch ein bisschen Bücher lesen oder so, noch ein bisschen Erfahrungen. Das heisst, wir müssen looten. Los! Nein, das Allererste müssen wir mal Party machen. Oh ja, Party ist auch gut. Yeah! Ich nehme natürlich deine Einladung zu der Party gerade an. Wonderful. Sehr schön. Party on! Und zu welchem Lied tanzen wir denn heute? Warte, ich weiss eins, ich weiss eins. YMCA. YMCA? Nein, warte. Wir haben da ein anderes. Das. YMCA. So, zu dem. Wieder etwas, was man nicht gehört. Natürlich hören dir das nicht. Es ist immer das Gleiche. Das hören nur die Leute, die bei mir auf dem Chat sind. Hallo, lieber Chat übrigens. Ich habe gar noch nicht Hoi gesagt. Herzlich willkommen. Ich nehme an, ein Velo da gehört mir. Ja, wie finden wir raus, wer das Mäus ist? Du siehst Ich es, nehme einfach eins. Das, was oben im Kompass markiert ist, das ist dies. Ah ja, macht Sinn. Ah, ich habe einfach eins genommen. Ist egal. Du hast Also, schon von meins! Habe ich dies? Ah, nein, ich glaube, das ist meins. Das ist meins. Yeah. Ich habe auf jeden Fall eins. Gut, okay. Ich brauche eine Schrotflinte. Also ich muss mich um Waffen kümmern. Das heisst, ich möchte gern, wenn es irgendwie geht. Weißt du was? Händlerzeug haben wir nicht. Hast du zum Händler wollen? Ja, einfach, wir müssen irgendwie Waffen haben. Also ich. Ah, also, da kannst du es ja im Kukinator oder so sagen, der soll etwas aufbringen. Mal, wir haben ein paar Sachen zum Handeln. Bist du noch da oben, dann bring das so. Ich würde eben einfach wirklich gerne etwas go. Ja, ich bin da oben, kannst du es aufbringen. Ja, dann gang doch Ich habe looten. eine Waffe. Ich bin ein guter Schütze. Das letzte Mal sind wir doch irgendwo in der Wüste gewesen. Wieso sehe ich die nicht? Ah, nein, wir sind da gewesen, nicht in der Wüste. Südwesten. Ja, genau. Südosten. Letztes Mal sind wir da unten gewesen. Wenn wir wieder dort runtergehen, oder wie sieht's aus? Ist die Also Stadt hier haben wir- durchgelootet? Die da. Ja. Nicht, Was, oder? wieso habe ich jetzt Hunger? Verdammt, wir müssen etwas zu essen organisieren, Jungs. Ich habe nichts zu essen dabei. Essen finde ich eigentlich eine gute Idee. Pinky, da. Ich tue das da oben rein, inklusive der Zigarre. Hast du mir etwas zu essen mitgebracht, liebe Judy? Ja, Hunger. Nein, hast du. Die Zigarre muss ich einfach ins Gesicht drücken, oder? Ja, genau. Ja, nicht drückst ins anzünden oder so. Gesicht, genau. Weißt du, was ich meine? Kukinator, bist du noch da unten? Kannst du mir etwas zu essen noch bringen? Ich bin Ja, ja Hunger. gut. Also soll ich zwei Laufen kaufen? Oh, ich hab Nein, das Velo musst du sicher nicht. Ah gut, könntest du zwar, da gäbe mega Stutz. Darf ich durch? Nein, wir haben doch genug Kohle. Haben wir? Ich weiss es nicht, wie viel Ja, das wir haben. Kukinator, hast du mir etwas zu essen mitgebracht? 4300, Nein, ich ja, hab das lenkt das noch an. Scheiße. Also ich gehe schnell zum Händler. Sucht ihr noch etwas aus, ich komme nachher zu euch. Also, Jungs, wir können entscheiden, wo wir hin wollen. Ich bin dafür, dass wir wieder in das zerstörte Biom runtergehen. Da ist der Händler auf dem Weg. So, ich kein Velo? Dein Velo ist wahrscheinlich in der Kiste, da oben. Ja, dort hast du noch eins. Ich habe es jetzt nicht mitgenommen zum Verkaufen. Ja, Da, können, aber- in einer von diesen zwei Kisten dort oben. Wo ist der Judy hin? Ich bin da bei unserer schmucken Basis. Ah, du bist weiterhin an der Basis am Rumgrübeln und Arbeiten. Ja, und ich habe den Hammer vergessen. Kann man noch einen den Hammer mitbringen? Ich fahre eh Ah, da vorbei. Mist. Ja, weißt du was, dann gehe ich gerade noch etwas zu essen holen. Also fangen wir halt wieder mal sehr organisiert Hol mal an. einen Hammer und etwas zu essen im Jahr. Etwas zu essen brauchst du schon. Yep. Also gut, so bist. Oh, und kannst du noch Betonklötze aus dem. Hey, Mann, ich habe alles vergessen, ich bin echt alt. Und Betonklötze Klötze aus dem Mixer, aus dem rechten. Also, Betonklötze, jetzt hast du ja eine halbe Einkaufsliste. Betonklötze, etwas zu essen und was war das dritte gewesen? Der Hammer. Das ist, Ja, wie, der Hammer. das ist wie bei Monkey Island, du musst doch auch immer drei Sachen sammeln. Eine Crew, ein Schiff und eine Karte. Ja, irgendetwas so, genau. Ah, Zement Monkey ist Island. da. Der 400. Betonblöcke. Was? 300 Blöcke muss ich mitnehmen? Ja. Wow, dass ich so stark bin. Hey. Krass. Siehst du noch? Krass, das ich. Und was noch? Etwas zu essen, hast du gesagt. Da. Ein Döner. Mit Scharf. Ein Döner wettest du gern, du kommst eine Dose Lachs über und ein bisschen Birnen. Biere? Aha, Biere. Ja. Das Gebäude da direkt hinter dem Händler, wenn wir das schon so angenommen. Ah, Wahrscheinlich, ich schaue es da. Ich schaue es da. wahrscheinlich schon. Das tut er natürlich erst um 8 Uhr auf, oder? Das ist doch das. Ah nein. Der Sechsi. Hammer Aber ich ist- behaupte immer noch, dass nämlich die Schatzkammer im Shamway, und das ist, glaube ich, das Gebäude hinten dran, dass die noch nicht geplündert ist und dort hätte man sehr viel Fresserei drin. Und du musst nicht einmal durch das ganze Gebäude rein, du kannst dich einfach in dem Chemie dort unten durchpicken, durch den Beton. Du- Jetzt muss ich mit Zigarre einfach equippen und nachher ist das gut. Ja. Du, es hat im Fall keinen Hammer da unten. Da, schau in der Bauchkiste. Baumaterial. Ja. Ja, bin ich. Hat's Bin nicht? ich am Schauen. Ah, dann, ja, aber Nagelpistole haben wir. Ja, zwei sogar. Ja, eine Ich muss lange. so eine mitnehmen. Ja, Brauchst du aber Nagelpistole. dann nicht auch noch Nägel dazu? Nein, die nageln auch ohne Nägel. Echt? Nägel ist nur zum Schiessen eigentlich, nur so als Witz. Da kannst du auf Hühner schiessen oder auf Gutzli-Könige. Okay. So viel zu der Vorweihnachtszeit. Wir tun, warte, warte, du gehst da schon wieder ab, verdammt. Das Loch da ist ein bisschen blöd. Also was ich ja schon immer habe wollen fragen, Kukinator, was ist dein Lieblings-Weihnachtsgutzli? Gar keins. Was jetzt? Das Was? geht's doch gar nicht. Hallo? Nein, weil man in der Weihnachtszeit so voll geworfen wird mit einem scheiß Gutzli, habe ich einfach keinen Bock mehr auf die. Was ist denn das Wir für haben, jetzt, Einstellung? wir haben allein jetzt bei mir daheim etwa 2 Kilo Weihnachtsgutzli. Yeah, Ist doch darf cool. ich also gerne bei uns ein paar vorbeibringen. Ich liebe Weihnachtsgutzli. Soll ich zwei Honig kaufen? Sieben Ja. Eier. Nein, Eier, Eier, ja, Eier. Wo Kostet im bist du? Fall 18, kostet nicht. Ja, Eier. Eier, Eier, Eier. Honig ist Ja, egal. Honig haben wir ich genug. kann gerade alles Essen kaufen, was wir hier haben. Ja, mach das. Ja, das Und wenn du einen Automat hast, kannst du auch noch gut plündern. Kauf's im Automat. Kauf's nicht beim Händler, kauf's beim Automat. Ich kauf beides. Ja, im Automat ist es einfach viel, viel, viel günstiger. Und wo haben wir einen Automat? Du willst etwas zu essen, oder? Ja. Halt! Also- Strassenraub! Da, wo? Da, Strassenzoll! eins auf die Kühle kannst du haben. Da, Ah, du ich hast im brenne. Fall. Also, schau jetzt, ich gebe dir Ah, der Scheiß kostet eh eine nichts. Dose Lachs, eine Dose Birnen, 300 Zementblöcke, fast 400 und eine Nagelpistole. Einen guten wünsche ich Njam, njam, dir. njam, njam. Fein. Dankeschön. So, und jetzt, wo sind ihr? Wo sind ihr? Der Daber ist immer noch bei der Basis. Der ist am Wieso habe ich Gutzli dich nicht gesehen? Der ist am Gutzli essen. Ich bin überhaupt noch da, lieber Kukinato. Ja. Bin da. Ich kaufe noch fünf Leder. Leder? Leder musst du nicht Hallo, kaufen, haben wir Leder? genug. Aber die 190 Buckshots, die würde ich im Fall gerne nehmen. Darf ich die nehmen? Ja. Kosten 18. Alle oder einen? Gute Frage. So, ich fahre einmal Richtung Händler. Beziehungsweise hinter dem 10. Händler. Hinter dem Händler hat es ein Haus. Anscheinend, wo das Kara findet. Das haben wir noch nicht gelootet. Ja, ich bin aber gerade da. Musst nicht extra daher fahren, oder kannst du schon? Ja, nein, ich will nachher wieder ins zerstörte Biom. Dort hat es nämlich sicher noch Zeugs zum Looten. Und dort gibt es sicher auch noch viel, viel, viel Food. Ah nein, die Buckshot kosten Lead, Lead und Clay. Das ist wirklich kein Problem. So, also es hat da leider nicht so viel, was man kann brauchen. Dann müssten wir zum anderen Händler gehen, der wäre besser vielleicht. Aber das machen wir erst, wenn wir ein bisschen schneller motorisiert sind. Momentan mit dem Velo finde ich es gerade ein bisschen mühsam. Kaum ist die Ausdauer unten, mag er nicht mehr. Irgendjemand hat jemanden umgebracht. Ja, es tut mir leid. Es hätte müssen sein. Du hast jemanden umgebracht. Motorcycle Chassis. Schematik habe ich gerade bekommen. Und ein Bier, das Bier kann ich wieder verkaufen. Willst du Also, nein, ich will den da schnell, das Zombie dort schnell killen. das? Bis Willst du du das wiederkommst. Motorcycle Chassis Schematik? Sonst verkaufe ich es auch gerade. Nein, das muss Das das Skill. Motorcycle? Ja, Nein, das Motorcycle. das Skill musst du eh lernen. Verkauf dich, dir gibt gut Kohlen, also. oder? Ich weiß nicht. Eins. Eis? Eis. Gut, Kohle. Ah, ja, ist gut. Wunderbar. Also das ist doch das, wo da. Wo sehe ich, wie viel Kohle das gibt? Ah nein, 176. Verkaufe ich, oder? Das ist gut, ja. Ich finde. Ah, da liegt noch ein Schlafsack. Hä, der ist sicher von mir. Also, ich fahre wieder Richtung zerstörtes Biom. Aber ich habe eigentlich die Straße noch wollen. Also da hinten dran hat was ist das da? Ah, du bist jetzt Shumway Food. Hey, aber schau doch mal im Chemi Ah, vom da haben wir im Shumway. Fall gelootet, da ist sogar eine Kiste davor. Hey, aber, ja, ich kann den selber mal schauen. Was? Also ich bin im Fall ziemlich sicher, dass wir im Shotgun Messiah Zeugs da alles genommen haben. Alles. Shotgun Messiah. Nein, was ist es? Was ist es? Ich kann es gerade sagen. Ich stehe gerade davor. Ah, in dem Shamway? Ja, genau. Da haben wir sicher In alles. dem Turm innen, meinst du, sagen wir noch nicht gewesen? Das kann das nicht, gell? Nein, das hat der Judy gemeint, aber ich glaube, wir sind drinnen gewesen. Was ist mit der Military Base hier? Gerade links von dir jetzt. Wüsste ich gerade nicht. Ich glaube, Komm, wir das gehen sind wir. Ja, warte, aber ich tue schnell mein Zeug zu. Also Jungs, jetzt machen wir eins. Ich pickle jetzt den elenden Huren Turm auf. Und wenn es deinen Futter hat, dann ist sie alles allein. Also, ist okay. Ich wünsche dir eine Das ist okay. Magenverstimmung par excellence. Ist egal, Also es ich hat hier im Fall noch ein paar Militärcamps. Aber ja, genau. Ah, da ist zum Beispiel noch Garage, da sind wir kaum drin. Ah, mal, da sind wir drin gewesen auch. Ich will schnell rundherum fahren und das irgendwo ein Menschenloch hat, dann sind wir drin gewesen. Ein Menschenloch. Ja, du weißt es nicht. Da hat sicher ein Ei drin. Also da mit dem Öl da sind wir sicher auch noch nicht gewesen. Und da unten hat es ja noch ein riesen fettes Military Camp. Und da hat es noch das Wasserwerk, da sind wir auch noch nicht drin gewesen. Das jetzt gerade von dir, Ja. Game Rocker. Ja, das da, das auf der rechten Seite, Ja, das. genau. Da Ich glaube, da sind wir nicht. Nicht. Da sind wir, glaube ich, wirklich noch nicht drin. Fahr schnell rundum und dann siehst du, ob es irgendein Loch hat. Und der Judy will heute sterben, hat er gesagt. Ja. Ah, warte schnell, da haben wir ja eh Kisten. Ja, da sind wir vielleicht gleich drin gewesen. Also, das ist Ja, sicher noch voll. Das ist Nein, sicher noch voll. ich glaube im Fall nicht. Weil, schau, da ist alles zu. Und die Zombies stehen auch gerade auf, wenn ich einer. Also komm, wir gehen da rein, ist mir egal. Komm. Komm zu mir. Ich komm geholfen! Ja, bitte. Es hat im Fall für dich, Kukinator, hat es unten noch Was? Hey, heute Rüstung bin ich wieder gehabt. super im Treffen. Ja, Wow. ja. Oh, was machst du? Wirst du wieder runtergehen dort? Du, da hat es ein paar. Ich glaube, wir sind im Fall erst in einem Military Camp drin gewesen und das ist doch gerade vis-à-vis von unserer Basis. Also nein, wir sind noch in einem anderen gewesen, in der Nähe, wo ich jetzt bin. Hey, du bist noch einmal aufgestanden. Du hast so viele Pfeile in der Brust. Wow, du hängst geil durchs Gitter durch. Ja, weißt du was, gib mir meine Pfeile wieder. Das ist eigentlich eine gute Idee. Gib mir jetzt meine Pfeile wieder. Du Was hast du für einen Mod drin, dass der Bogen so cool aussieht? Ich schaue nachher noch, ist gut. Nein, jetzt Ich bin gerade sofort. ein bisschen am Schiessen. Und da hat es also Ich ein hab nicht Industriegebäude mit extrem vielen Autos. Ah, da nicht. So. Also da sind wir fast sicher auch noch nicht gewesen. Ich werde den Rucksack dort haben, bevor er wegspawnt. Also gehen wir jetzt alle ins gleiche Ding rein, oder machen wir 2-2? Nein, komm, wir gehen doch alle hier rein. Verdammt, jetzt muss ich das auch noch wegnehmen. Nein, hey, Kukinato, du solltest aufs Gleiche hauen wie ich, dann wären wir schnell. Da scheint's offen! Hä? Da scheint's offen! Ja, Komm zu mir! Da sind wir auch nicht gewesen. Wir haben im Fall noch extrem viel nicht gesehen, wahrscheinlich. Mensch, Meier! Komm schneller, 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 bevor der Lautsack weg ist. Sehr gut. Komm, und jetzt rein. Nimmst du den Lautsack? Ha, ha, ha. Ja. So, der geneigte Zuschauer möchte ich mal darauf aufmerksam machen, dass der Judy recht hat. Die Schatzkammer vom Shamway ist unangetastet. Ihr könnt das in 5-6 Tagen bei mir auf dem Channel gerne überprüfen. Ich plündere jetzt die ganze Futterkammer und friss alles allein. Dankeschön. Also, woher... Wo sind ihr jetzt da durch? Da, schau, da ist der Eingang. Ja, komm, ja, komm. Also. Oh, ich habe, glaube ich, keinen Wrench dabei. Im Fall. Ah, warte, ich habe, glaube ich, eine dabei. Ich habe eine, ich habe voneinander nehmen. Ja, ich habe eine dabei. Ist gut, Ah, ich warte. nehme die Autos voneinander. Nimmst du alle Autos auseinander? Gut. Ja, ist gut. Und ich schaue schnell, was ich da für einen Mod drin habe. Ich habe den Ergonomic Grip Mod drin. So. Nur der. Increase Attack Speed with Axis bei 5%. Interessiert das irgendjemand? Es ist aber der Indiana Jones drauf und das ist geil. Ja, das interessiert mich. Wenn es Indiana Jones hat, dann interessiert das mich. Bin ich der ergonomische Griffmod? Ja, nur verwirrt. Hoi, ja, du bist ergonomisch. Das muss Sehr gut. zuerst mal Hallo zusammen, beweisen. Hörst du uns nur verwirrt? Ja, das müssen wir auch noch schnell testen. Hörst du unsere Profis am Werk? Oder habe ich wieder vergessen, das Mikrofon einzuschalten? Gehen wir doch neben dir im Old Trash Inn hat's, gerade bei deinen Füßen hat's das Buch drin. Da kommen ein paar Zombies. Machen ihr auch etwas? Ich bin Looten. Ich bin am Ich bin am Fressen. Sterben. Ich bin am Zombies verschlagen. Ich bin am Sterben. Nicht treffen. Jetzt stehst du nochmal auf, du blöder Zombie, du. Fertig aufgestanden. Kopf ab. Oh!